Fahrgäste, herzlich willkommen in der RB 27 nach Koblenz Hauptbahnhof über Bonn-Beuel. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise. Liebe Fahrgäste, wir erreichen in wenigen Minuten Köln-Messe-Deutz. Die Ankunftszeit ist heute voraussichtlich 6:54 Uhr. Ausstieg links. In Köln-Messe-Deutz haben Sie folgende Anschlüsse: ICE 913 in Richtung München Hauptbahnhof über Mannheim Hauptbahnhof um 7:10 Uhr von Gleis 11, RE7 in Richtung Rheine über Solingen Hauptbahnhof um 7:24 Uhr von Gleis 1, RE9 in Richtung Siegen Hauptbahnhof. Herzlich willkommen in der RB 27 nach Koblenz Hauptbahnhof über Bonn-Beuel. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise. Nächste Station: Köln-Bonn Flughafen.
Ankunftszeit ist heute voraussichtlich 7 Uhr 4. Ausstieg links. In Köln-Bonn Flughafen haben Sie folgenden Anschluss: RE6 in Richtung Essen Hauptbahnhof über Köln Hauptbahnhof um 7:48 Uhr von Gleis 3. Wir verabschieden uns von den Fahrgästen, die hier aussteigen. Vielen Dank für Ihre Reise mit DB Regio. Auf Wiedersehen. Next station, Cologne-Bonn Airport. Exit to the left.
Fahrgäste, herzlich willkommen in der RB 27 nach Koblenz Hauptbahnhof über Bonn-Beuel. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise. Nächste Station, Troisdorf. Wir erreichen in wenigen Minuten Troisdorf. Die Ankunftszeit ist heute voraussichtlich 7:14 Uhr. Wir verabschieden uns von den Fahrgästen, die hier aussteigen. Vielen Dank für Ihre Reise mit DB Regio. Auf Wiedersehen. In Troisdorf haben Sie folgende Anschlüsse: RE9 in Richtung Aachen Hauptbahnhof über Köln-Messe-Deutz um 7:18 Uhr von Gleis 1, RE8 in Richtung Koblenz Hauptbahnhof über Neuwied um 7:23 Uhr von Gleis 6, RE8 in Richtung Mönchengladbach Hauptbahnhof über Köln-Messe-Deutz um 7:28 Uhr von Gleis 5, RE9 in Richtung Siegen Hauptbahnhof über Siegburg-Bonn um 7:41 Uhr von Gleis 2.